Prospero. Prospero, du befiehlst mir zu warten. Nun gut, ich warte. Condotti? Rimini? Wer versteckt sich in der Maske? Ist mein Kostüm so sehr eine Verkleidung, dass du mich nicht erkennst? Die Stimme, sie ist mir vertraut. Doktor Benelli, ihr seid das. Benelli, du und du glaubst mich. Ihr seid nicht Benelli. Nein, der Doktor tanzt im weißen Zimmer. Aber ich schritt an ihm vorüber, sehr dicht. Wahrhaftig, Prospero. Du kennst mich nicht. Du bist gekommen. Ja, Prospero. Auf die Knie. Prospero. Auf deine Knie. Für den Prinzen der Finsternis. Ich möchte dein Antlitz einmal sehen. Der Tod hat kein Gesicht. Erst im Augenblick deines eigenen Todes. Ich bin nur einer von denen, die ihn bringen. Für wen kommst du? Für viele. Alle? Nicht alle? Ich wusste, ich habe recht. Ich wusste, es ist mein Sieg. Die Zeit der fallenden Masken. Jetzt werden Sie Ihre nackten Gesichter zeigen. Ichิne. Weil ich jetzt nicht so viel Kein ein rad. Ich würde mich für den Навert. Ich bin nur einer von dem Hübsch ist. Ich bin nur einer von deinen Drei. Ich bin nur einer von Hübsch. Ja, ich bin noch ein bisschen mehr. Ich bin nur einer von Hübsch. Ich bin nur einer von Hübsch.